Kinder, ich sehe nichts. Komme ich gut raus? Ja, du kommst gut raus. Du kommst immer wieder gut raus. Ihr habt gesagt, ich komme gut raus. Wie kann man nur so einen fetten Zuckerstangenlaster übersehen? Wir haben ihn gesehen. Wir machen nur keine große Sache draus. Na toll, die Reifen drehen durch. Wir wollten noch Winterreifen draufziehen. Die findest du heute Abend unter dem Weihnachtsbaum. Ich konnte ja auch nicht ahnen, draußen im Schnee zu sein, um am Tag vor Weihnachten einen Weihnachtsbaum zu kaufen. Hey, Blödmann, hup meine Familie nicht an. Wir verbringen eine besinnliche Zeit. Hast du kapiert? Lynn, bitte hör auf. Bob, lass mich nur machen. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Lynn. Was denn? Ich singe nur Jingle bells. Ihr hört doch mal.